so hallo zusammen in dieser produktvorstellung möchte ich euch unsere best catch pro futter pellets vorstellen sprich feeder und futter pellets genannt erhältlich zeige ich mal kurz hier in der 2,5 millimeter variante als bunter mix in der 4 millimeter variante auch wieder als bunter mix beides sind süßlich gehalten sowie in der 6 millimeter variante gibt es dann den fischgeschmack der pellets verpackt immer ein kilo im beutel so verpackt erhaltet ihr bei eurem tackle dealer aus der neuen best catch pro futter range zu den produkten selbst sie verfügen wie ihr sehen kann auf den bilder die am ende vom film seht über hochwertige körper soja produkte und verschiedene mehle einfach mit hochwertigen attraktoren mit einem starken flavor um einfach die fische am futterplatz zu halten das wichtige ist die fische fressen sich dabei nicht voll und schwimmen dann weiter sondern je nach wassertemperatur in circa 20 minuten haben sich die pellets vollständig aufgelöst und sorgen damit einfach von attraktoren am wasser am gewässer grund und die fische fressen sich nicht voll wie bereits erwähnt die pellets sinken schnell kommen schnell am futterplatz an sie schwimmen nicht an der oberfläche beziehungsweise treiben im mittelwasser sondern sie gehen schnell an gewässer grund 2,5 millimeter variante die 4 millimeter variante sowie die fisch pellets in der 6 millimeter variante immer im 1 kilo beutel zu einem super attraktiven preis gedacht einfach auch als zugabe zum futter natürlich könnt ihr die einzeln füttern die pellets an eurem futterplatz sowie natürlich auch um einfach eure futtermenge zu erhöhen könnt ihr die perfekt eurem grundfutter beim feeder angeln beim stippen matchfischen wie auch immer das macht sowie natürlich auch beim method feeder angeln eurem futter zu geben jedoch beim method feeder angeln eignet sich eher die method feeder pellets wie in einem anderen film vorstellt die haben einfach eine klebrigere konsistenz und lassen sich dadurch im futterkorb auch weide werfen erhältlich bei eurem taggeldealer probiert sie mal aus viel spaß am wasser petri heil und dicke fische